Morgen. Was soll daran gut sein? Ich habe nicht Guten gesagt. Hey, warum lernst du nicht für deinen Ich Test? dachte, wir hätten das geklärt. Du schaltest den Fernseher aus, gehst in dein Zimmer und lernst. Du lernst es nie. Hey, das habe ich gehört. Na und? Na und? Ich bin erwachsen, da muss ich nichts lernen. Was haben Sie denn, Sippi? Ist Ihre Aufblaspuppe mit einem Badeentchen durchgebrannt? Halten Sie sich da raus und machen Sie Ihren Job. Würden Sie das wiederholen? Nicht unbedingt. Guten Morgen zusammen. Hier hat wenigstens einer gute Laune. Tja, normalerweise liegt mir das Herz nicht auf der Zunge, aber... Boing, wow. Und wer ist das glückliche Quietscheentchen? Reden Sie bitte nicht so über Angie, sie ist eine Lady. Solange es noch hell ist schon, aber sobald es dunkel wird... Boing, wow. Schon gut, verstanden. Ich kann es mir vorstellen. Oh, das muss ich bezweifeln. Sie ist vor einer Stunde gegangen, aber ich habe es jetzt gebraucht, bis ich meine Hose wieder zugekriegt habe.